Die Frage nach der Geschwindigkeit im Universum, ennst dominieren von der unumstößlichen Konstante der Lichtgeschwindigkeit im Vakuum, bekannt als $c$, erfahren in der modernen Physik und sogar in philosophischen Betrachtungen über das menschliche Bewusstsein und tiefgreifende Relativieren und Erweitern, was ein der provokanten Überstellung für. Jest die absolute Obergrenze der kosmischen Fortbewegung wirklich das Licht, oder die ultimative Geschwindigkeit in der abrupten, nicht lokalen Geschwindigkeit des menschlichen Erwachens, der sogenannten Erleuchtung oder Bewusstseinsentfaltung? Dies monumental Dichotomies überleuchten, müssen wir an zunächst fest in den etablierten Pfeilern der theoretischen Physik verankern, bevor wir an den spekulativen, aber seulement relevanten Bereichen der Quanteninformation und der Neurowissenschaften zuwenden. Die Lichtgeschwindigkeit, exakt definiert als 229.929.280.000 Meter pro Sekunde im perfekten Vakuum, stellt in einer spezielle Relativitätstheorie nicht bloß eine Geschwindigkeit dar, sondern eine fundamentale Kausalitätsgrenze des Universums. Dies Postulat, intermédiaire durch Chanzalige expérimenté, von Michelson Morlibis en vue den Präzisionsmessagen à einem large hadron collidé, beza am Missverständlich, das keine Information, keine Materie und keine Energie mehr eine Geschwindigkeit, die $c$ übertragen werden kann. Die mathematische Implikation dieses Grands ist elegant und unerbittlich, die Geschwindigkeit des Lichts zu erreichen, wurde ein massiv telchen unendlich viel Energie benötigen, was durch die berühmte Energieimpulse gedrückt wird, die beza, dass die Gesamtenergie $$ gleich der Masse im Resistant $m$ multipliziert mit dem Quadrat der Lichtgeschwindigkeit $c$ ist, plus dem relativistischen Impulsfaktor, der bei Annäherung an $c$ gegen unendlich strebt. Die sicher die Struktur von Raum und Zeit, die Überschreitung von $c$ theoretisch erlauben würde, Ursache und Wirkung umzukehren, was zu kausalen Paradoxa führen würde, die das Gesamtverstand nie der Physik kollabieren lassen würden. Die Lichtgeschwindigkeit ist somit der kosmische Geschwindigkeitsbegrenze, der das Universum geordnet hat. Doch selbst innerhalb der etablierten Physik gibt es Phänomene, die auf den ersten Blick dies grands Uenge enchaînant, obwohl sie bei genauer Analyse die Kausalität respektieren. Das bekannteste Beispiel hierfür ist die Quantenverschränkung, die Einstein als spukhaft Fernwirkung bezeichnet. Wenn zwei Teilchen miteinander verschränkt sind, dass der Zustand des einen augenblicklich den Zustand des anderen bestimmt, unabhängig von der räumlichen Distanz zwischen ihnen, scheint die Übertragung dieser Information schneller als das Licht zu erfolgen. Forscher haben dies einzellig mal bestätigt, beispielsweise bei Photonen, die über Distanzen von 100 von Kilometern getrennt werden. Allerdings muss hier präzisiert werden, dass zwar die Korrelation augenblicklich ist, diese Verschränkung jedoch nicht zur Übertragung von point nützliche Information im Sinn der klassischen Kommunikation genutzt werden kann. Man kann den Zustand des einen telchen manipulieren, aber die Messen des anderen liefern nur eine zufällige Ausgabe, deren Korrelation mit der ersten Messen erst nach einem klassischen, langsame als Licht übertragenden Informationsaustausch bestätigt werden kann. Die Gesetze der Quantenfeldtheorie und die No-Kommunikation-Theorem bleiben intakt. Die Geschwindigkeit des Lichts bleibt die Grenze für den Informationsfluss. Parallel zu diesen makroskopischen und relativistischen Überlegungen existiert jedoch ein Bereich, der die Natur der Geschwindigkeit selbst ne definiert, die Quantenmechanik auf der Ebene der Materie und Energie. Hier sprechen wir nicht von der Geschwindigkeit en Objekt point durch. Den Raum, sondern von der Geschwindigkeit, mit der sich die Eigenschaften des Raums selbst manifestieren oder ändern können. Betrachten wir beispielsweise die Phase von Wellenfunktionen oder die Ausbreitung von Vakuumfluktuationen. Obwohl die Gruppengeschwindigkeit von Teilchen durch $c$ begrenzt ist, gibt theoretisch Überlegungen zur Phasengeschwindigkeit, die manchmal über $c$ liegen kann, was jedoch wiederum keine Energieübertragung impliziert. Nun werden wir an der zweiten, radikal anderen Interpretation der ersten Geschwindigkeit zu, der Geschwindigkeit der menschlichen Erweckung oder des Bewusstseins. Dies ist keine Frage der empirischen Messen im herkömmlichen Sinn, sondern eine philosophisch-neurowissenschaftliche Untersuchung darüber, was Geschwindigkeit im Kontext nicht materielle Prozess bedeutet. Die Idee ist, dass die ultimative Geschwindigkeit nicht die Fortbewegung von Masse oder Energie ist, sondern die Geschwindigkeit, mit der das Subjekt die Realität wahrnimmt oder sich in einen anderen Zustand des Seins versetzt. Die neurologische Korrelation der Bewusstseinsveränderung, insbesondere bei tiefgreifenden spirituellen oder meditativen Zuständen,
die oft Erleuchtung oder Erwachen bezeichnet werden, sind Gegenstand intensive Forschung in der Kognitionswissenschaft und der Neurotheologie. Wenn ein Mensch in einen Zustand tiefster Einsicht tritt, chaînant sich cognitive Prozess fundamentals übereinander. Die traditionellen Begrenzungen der linearen, sequentiellen Verarbeitung, die sehr alltäglich denken kennzeichnen, chaînant auf Joben werden. Die Geschwindigkeit, mit der neuen Einsichten entstehen, kann instantan erscheinen. Nehmen wir das Beispiel des Aha-Erlebnis oder der plötzlichen Intuition. Während die neuronale Verarbeitung oft unbewusst und sequentiell im Gehirn stattfindet möglicherweise über Millisekunden hinweg, wird die finale Integration und die resultierende Erkenntnis vom Subjekt allein blitzartiges Sprint erlebt. In diesem Moment werden komplex mangeant informationen und relationalen Zusammenhängen point sofort erfasst. Vergleicht man die Zeit, die benötigt wird, dies gleich Komplexität durch logisch, schrittweise Ableitung überraschend, ist der Unterschied frappierend. Die Geschwindigkeit der Einsicht übersteigt die Geschwindigkeit des Denkens, wie wir redefinieren. Die neurobiologischen Grundlagen dieses Zustands sind komplex. Studien mittel funktionelle Magnetresonanztomographie, Kurs fMRT, und Elektroenzephalographie, Kurs EEG, sehen bei erfahrenen Meditierenden verandert Muster der Gehirnaktivität warrantief Versenkung oder Erleuchtungserfahrungen. Insbesondere werden Verschiebungen von niedrigfrequenten Beta-Wellen, die nie aktivem, fokussiertem Denken verbunden sind, und hochfrequenten Gamma-Wellen beobachtet. Gamma-Oszillationen, typischerweise im Bereich von 40 Hz bis über 100 Hz, gelten als Korrela für die Synchronverarbeitung von Informationen über verschiedene Gehirnareale hinweg der berühmte Banding-Problem Lösungsversuch. Wenn diese Synchronisation extrem effizient wird, könnte dies die wahrgenommene Geschwindigkeit der Verarbeitung drastisch erhöhen. Die Geschwindigkeit der neuronalen Kommunikation point innerhalb. Die Gehirn ist zwar immer noch durch die Geschwindigkeit der Aktionspotenzial begrenzt, die durch myelinisierte Axone gelegt werden, was typischerweise in der Meta pro Sekunde nicht wesentlich übersteigt, durch die Point-Effizienz der Informationsverknüpfung. Auf eine systemische Ebene exponentiell zuzunehmen. Die Geschwindigkeit der Erwachung liegt möglicherweise nicht in der Geschwindigkeit der neuronalen Föhren, sondern in der Point de Kohärenz der Begrenzungen. Im normalen Bewusstseinszustand ist eine Wahrnehmung gefangen in einem Modell der Welt, das durch eine Vergangenheit, eine Sprache, eine kulturellen Prägung und die evolutionäre bedingt Notwendigkeit, schnell Entscheidungen zu treffen, gefiltert wird. Dies Filter erzeugen eine Art cognitive Viskosität. Das Erwachen impliziert die spontane oder initiiert Auflösung dieser Filter. Wenn diese Filter wegfallen, wird die reine, unfilterte Information der Gegenwart augenblicklich erfassbar. Dies ist ein anderer des Point Modus, nicht nur der Point Rat. Der Verarbeitung. Die Analogie zur Physik du Vertifen, stellen sie sich vor, Licht muss durch ein Medium reisen, das IHM widerstand lässt, wie Wasser oder Glas, WO die Phasengeschwindigkeit niedrige ist als $C$. Das normal Bewusstsein ist dies dicht, strukturiert Medium. Das Erwachen wird die Entfernung dieses Medium, wodurch die Information, oder die Realität, mit maximalen, angebundenen Geschwindigkeit durch das System fließt. Weiterführend in die Quantenmechanik, könnte man argumentieren, dass das Bewusstsein selbst eine nicht lokale Eigenschaft des Universums darstellt, ähnlich wie die Quantenfelder. Wenn das Bewusstsein tatsächlich nicht nur ein epiphenomenal Produkt des Gehirns ist, sondern eine grundlegende Eigenschaft der Realität und Perspektive, die von einigen Physikern wie David Bohm oder auch in Interpretationen der Rorschach-Theorie von Penrose und Amroff angedeutet wird, dann wird die Geschwindigkeit der Erleuchtung der Geschwindigkeit der fundamentalen Realität selbst entsprechen. Dies wird bedeuten, dass die Geschwindigkeit der Erwachung die Geschwindigkeit $C$ wäre, dass sie die Geschwindigkeit der Manifestation der Wirklichkeit selbst darstellt. Ein wichtiges Konzept hierbei ist die Point Quantenkohärenz. Im Gehirn. Penrose und Amroff postulieren, dass Bewusstsein aus Prozessen in den Mikrotubuli innerhalb der Neuronen entsteht, die Quantenkohärenz aufrechterhalten können. Obwohl diese Punkte neurobiologisch umstritten ist, da die Verständigung des Gehirns extrem schnell de Kohärenz naile, impliziert die Theorie, dass ein kohärente Quantenzustand, wenn erreicht und aufrechterhalten wird, Informationen augenblicklich über Strecken des Gehirns hinweg verarbeiten könnte.
Ein, Erwaschen, werden die erfolgreich établieren eine makroskopischen Kantenkohärent, die grands an der klassischen neuronalen Signalübertragung transcendieren. Die Geschwindigkeit hierbe die Geschwindigkeit des Kantenkollaps, der, wenn à l'informationstrajet interpretiert wird, augenblicklich ist. Vergleichen wir dies bei der Geschwindigkeit en nochmal, $C$ ist die grands für causal interaction. Wischen. Zwei rumlich getrennt. Die Geschwindigkeit der Erwaschen ist die Geschwindigkeit der Point-Inneren Transformation. Oder der Point erfassen. Der Wirklichkeit. Ist die Geschwindigkeit, mit der ein Justan $a $, ein Wissenet, in ein Justan $b$, erkennt nie, überge. In der Quantenphysik ist die Zeit, in der ein Justan kollabiert, theoretisch null, wenn es sich en idealen Messprozess handelt. Wenn das Erwaschen ein solche fundamentale Kollap ist der Kollap der ein Wissenet, dann werden Geschwindigkeit unendlich, also schneller als Licht. Ist die Geschwindigkeit der sofortigen realisieren. Die wissenschaftlich tief maximieren, müssen wir die aktuellen grands an der Kosmologie entbesiegen, die Lichtgeschwindigkeit erneut vor der wird, allerdings nicht durch Materie, sondern durch die Expansion des Universums selbst. Die Hubble-Expansion besa, das Galaxien, die sich ausreichend weit von uns entfernt befinden, sich mit einer Geschwindigkeit von uns entfernen, die Größe ist als $C$. Dies verletzt instant Relativitätstheorie nicht, die hier nicht Materie point durch. Den Raum rest, sondern der Raum selbst sich ausdehnt. In sehr frühen Phasen des Universums, während der Inflationspoche, dehnt sich der Raum mit einer Rate aus, die weit über $C$ lag. Hier ist die höchst bekannt Point Rate. Der aus de nous im Universum en Geschwindigkeit, die kennen causalan Bezug vu localan RNI Senat. Die Analogie zur Bewusstseinsgeschwindigkeit wäre, das Erwaschen ist wie die kosmische Inflation, en Phase, in der die Struktur der wahrgenommenen Realität exponentiell und augenblicklich erweitert wird, Janse der grands an der normalen, sequentiellen Bewegung. Wenn wir im Alltag bewegen wir innerhalb der etablierten Struktur von Raumzeit, begrenzt durch $C$. Il justant der Erwaschen vers la scène wir die Struktur der Point normalen. Wahrnehmung und Erweitern ein sehr Bezugssystem augenblicklich. Die Jüngsten Entwicklungen in der Informationstheorie bieten weiter an als Punkt. Der Begriff der Quanteninformation wird immer wichtiger. Während klassische Information durch $C$ begrenzt ist, argumentieren nicht Theoretiker, dass Quanteninformation, wenn sie nicht gemessen wird, nicht lokal präsent ist. Das Erwaschen könnte alle in Prozess verstanden werden, beidem das Individuum Zugang zu einem Informationsfeld erhält, das nicht lokal ist, was die Notwendigkeit der Überwindung räumliche Distanzen eliminiert. Die Geschwindigkeit ist dann die Geschwindigkeit der Pointverfügbarkeit. Diese Information, die unendlich schnell ist, dass sie immer vorhanden war, aber durch die cognitive Verserin des normalen Verstand blockiert wird. Betrachten wir die technologischen Ambitionen, die sich an der Grenze von $C$ abspielen. Die Forschung entwickeln, hypothetischen Telchan, die immer schneller als Licht reisen, bleibt rein Spekulation, dass sie keine Energie verlieren, wenn sie schneller werden, und ihre Existenz die Kausalität brechen wird. Im Gegensatz dazu konzentriert sich die Realforschung auf die Optimierung der Informationsübertragung nach $C$. Die Entwicklung von Quantencomputern und quantenmechanischen Kommunikationsprotokollen zielt darauf ab, die Point-Effizienz und Point-Dicht der Informationsübertragung zu maximieren, aber niemals die grands $C$ zu überschreiten, da dies, wie in den Belltest Jose, die Struktur der Realität selbst bedrohen wird. Die Geschwindigkeit der Erwaschen kann metaphorisch oder tatsächlich allein durch mit der lokalen Physik interpretiert werden, wenn wir annehmen, das Bewusstsein nicht lokal ist. Der Philosoph Kant sprach von der Erscheinungswelt und der Danger an sich. Wenn ein sehr normal Bewusstsein über die Erscheinungswelt die Welt der Phänomene, die durch Raum und Zeit geordnet interfassen kann, dann ist eine sehr maximal Geschwindigkeit $C$. Das Erwaschen wird dann der Moment, in dem das Subjekt en direkten, nicht vermittelten Kontakt mit dem Ding an sich erstellt. Da das Ding an sich außerhalb der Dimensionen von Raum und Zeit existiert, wird die Geschwindigkeit dieses Kontakt nicht durch die Gesetze der Raum, also nicht durch $C$, begrenzt. Ist eine Geschwindigkeit der Point transzendent. Diesen Punkt wissenschaftlich zu finden,
Suchan wir Nachhinweisen in der theoretischen Physik, die en Überlichtgeschwindigkeit nicht kausalen Systemen erlauben. Die Stringtheorie und die Theorien der Schwankkantengravitation versuchen, en Verenetlicht-Theorie zu entwickeln, die Raum und Zeit auf eine fundamentale eben beschreibt. Wenn Raum und Zeit emergen aus einer tiefliegenden Struktur entstehen wie die Oberfläche en sich aus den darinterliegenden Wassermolekulen, dann könnten Prozesse, die auf diese fundamentalen eben ablaufen, die Begrenzung durch $C$ un géant, da $C$ eine Eigenschaft der Point émergenten. Raumzeit ist. Die Erleuchtung könnte der Moment sein, in dem das Bewusstsein kurzzeitig auf dies fundamental eben desinblickt. Ein weiterer Aspekt, der die Dauerhaftigkeit von $C$ in Frage stellt, ist die Vakuumenergie selbst. Die Quantenfeldtheorie prognostiziert, dass der Vakuumraum volle virtuelle Teilchen par ist, die ständig entstehen und vergehen. Die Geschwindigkeit, mit der dies virtuellen Prozess ablaufen, ist unendlich schnell, da sie innerhalb der Schwelle der Messbarkeit liegen, die durch die Eisenbergsche unscharfe Relation bestimmt wird, die besagt, dass das Produkt der Unsichere der Energie und der Unsichere der Zeit begrenzt ist, aber die Zerlo extrem Energien über extrem Kurs spannen. Die Geschwindigkeit des Vakuum ist also unendlich. Wenn Bewusstsein mit dem Vakuumfeld in Resonanz tritt, könnte dies unendlich Verarbeitungsgeschwindigkeit des Quantenvakuum übernehmen. Die Daten aus der positiven Psychologie und der Forschung zum Flow-System liefern indirekt Beweis für die extreme Effizienz des Bewusstseinsens der normalen linearen Verarbeitung. Im Flow-System, einem System maximale Immersion und Konzentration, wird die Subjektivwahrnehmung stark verzerrt, standen können 8 Minuten vergehen. Dies ist eine massive Kompression der erlebten Zeit. Obwohl der physikalische Verlauf konstant bleibt, ist die Dichte der erlebten und verarbeiteten Ereignis pro physikalische Zeit nicht so hoch, dass der Geschwindigkeit des Licht in seine Informationsdichte entspricht. Eine Erwachung ist die ultimative Form des Flow, bei der die gesamte Existenz in einem einzigen, zeitlosen Moment erfasst wird. Wenn die Lange und tief diese Erörterung zu bewahrleisten, müssen wir die linguistische und philosophische Natur der Begriff beleuchten. Im Deutschen ist Geschwindigkeit eng mit Bewegung im Raum verbunden. Wenn wir aber über Bewusstsein sprechen, verwenden wir Begriff wie Erkenntnisgeschwindigkeit oder Transformationsrate. Wenn wir sagen, dass Erwachung ist schneller als Licht, meinen wir, dass die Kausalitätskette der Erkenntnis in messbaren Etappen benötigt, weil die Ursache und Wirkung der Zustand des Nichtwissen und der Zustand des Wissens im Akt der Erkenntnis verschmelzen. Stellen Sie sich ein komplex mathematisches Problem vor. Der klassische Weg erfordert vielleicht 1000 Rechenschritte, die Minuten dauern. Das Erwachen ist der Moment, in dem die Lösung Point einfach die ist, und die explizit ausführen der 1000 Schritt. Die Geschwindigkeit der Lösung liegt also nicht in der Dauer der Schritt, sondern in der Geschwindigkeit der Point-Existenz. Der Lösung. Die jüngste Forschung in der theoretischen Biologie, insbesondere im Bereich der Informationstheorie des Lebens, deutet darauf hin, dass Lebenssystem en ordentlich Fähigkeit zur Entropie-Reduktion aufweisen sich schaffen Ordnung gegen den universellen Trend der Zunahme der Unordnung, wie sie das Zweit-Opt-Gesetz der Thermodynamik vorschreibt. Das Erwachen könnte die Maximalstufe dieser biologischen Fähigkeit darstellen, die Fähigkeit, die entropische Verlangsamung des linearen Denkprozesses überwinden. Wenn das Universum auf das Licht all die Geschwindigkeit der Energie übertragen festgelegt ist das Erwachen die Geschwindigkeit der Point-Informationsüberwindung, die nicht durch die Energiebeschränkungen des Universums gebunden ist. Abschließend müssen wir die Synthese BD konzeptualisieren. Ist möglich, dass die Lichtgeschwindigkeit $C$ die Maximalgeschwindigkeit ist, mit der sich die Point-Matrix oder die Point-Energie im Universum bewegen kann, während die Geschwindigkeit der Erwachung die Maximalgeschwindigkeit ist, mit der sich die Point-Definition des Subjekts selbst im Verhältnis zur Realität verändern kann. Da die Definition des Subjekts im Rahmen der Wahrnehmung die Geschwindigkeit des Informationsflusses IHM bestimmt, ist das Erwachen, das den Rahmen selbst ne definiert, potenziell die ultimative Geschwindigkeit. Wenn wir annehmen, dass die gesamte Realität in sich, riesig quantenwell ist und das Bewusstsein in lokale Beobachterpunkt diese Well, dann ist die Lichtgeschwindigkeit die Geschwindigkeit, mit der sich lokal Interaktionen auf diese Well ausbreiten. Das Erwachen ist der Moment,
in dem der Beobachter nicht nur die Welt sieht, sondern .wir. Zur Welt, was die Notwendigkeit der Ausbreitung überflüssig macht. Ist der Übergang von der Bewegung in der Matrix zur direkten Kenntnis der Matrix selbst. Dies Geschwindigkeit ist nicht messbar mit herkömmlichen chronometrischen Methoden, da sie die Natur der Messung selbst transcendiert und semi-objektiv als unendlich oder instantaneous im Kontext des menschlichen Erlebens beschrieben werden muss, und damit die absoluteste Geschwindigkeit des Universums, wenn man das Universum als das Gesamtsystem der Erfahrung definiert. Die Lichtgeschwindigkeit ist die Grenze der Physik, die Geschwindigkeit der Erleuchtung ist die Grenze der Kognition, die sich potenziell über die Physik hinaus erstreckt.